Ich glaub, ich hab halt Arschlochlippen. Ja, tatsächlich. Nein. Arschlochlippen? Ja, wenn der Lippenstift so schaut aus wie Rosetten. Naja. Ist egal. Ist egal. 1:1. Deswegen kommt da so viel Scheiße raus. Oh, der Vater. Hat einen Witz gemacht. Und damit, liebe Wellensittiche, herzlich willkommen zu einer neuen Podcast-Folge. Hier sitzen wieder eure drei Chief Wellensittiche an meiner Seite virtuell ist Anja. Tere. Und das krass geile Nasenring-Girl, Theresa. Jo. Wer? Servus. Bitte nenn mich nie wieder so. Ich kann nix dafür. Es war der Stefano aus Facebook. Der Facebook-Kanal geht grad richtig steil. Danke euch. Und auch da ist so, dass Dres die allerbeliebteste ist und dass da sehr viele Liebesbriefe an Dres eintrudeln in dieses Postfach, das von mir verwaltet wird. Also macht's euch koi Mühe. Ich werd's ihr nicht verzeihen. Fuck, du schickst das überhaupt nicht ein, die Nachrichten. Ich sieh auch nur immer die Kommentare und ich hab mir das eben auch gescreenshottet. Mit dem Nasenring-Girl, du bist so krass geil. Also, das hast du auch gehabt. Ja, weil mir das, ehrlich gesagt, macht mir der Typ ein bisschen aggro. Ich glaub, das ist nämlich kein Hörer dieses Podcasts, sondern es gibt ein paar Leute, die das irgendwie nicht kapieren, dass man das auch hören kann. Die denken, wir bestehen aus diesen Clips. Und ich mein, wenn er das einmal anhören darf, dann darf er ja wissen, wie Dres heißt. Wir stellen uns ja immer wieder vor. Aber so weiß er's ja nicht und nennt sie dann einfach immer nur Nasenring-Girl oder die mit dem Nasenring. Das macht mich fertig. Das macht fertig. Oder alternativ, wie heißt die mit der Brille? Ah, ja. Ja. Man weiß nicht, man kann's nicht rausfinden. Es ist ein Geheimnis. Naja. Da muss man ja schon mal sagen, liebe Männer, also ich glaub, das FBI da drüben, das ist nur mit Frauen besetzt, weil, also ich kenn keine Frau in meinem Umfeld, die nicht innerhalb von 5 Sekunden, ne, komplett deinen Stammbaum rausfindet, wenn die was über die rausfinden will. Ja. Ja. Das stimmt, das ist schon wild, wie ihr euch da gestellt. Naja. Aber Shoutout an unsere Wellensittiche, weil manchmal antworten auch auf diese Kommentare, wo's heißt, wie heißt die mit der Brille oder wer ist denn die mit dem Nasenring? Da schreiben dann Leute hier, ein ganz besonders schöner Vogel oder so. Ja, sie sagen's dann einfach nie. Mit Sicherheit Leute, die echte Fans von uns sind, und ich lieb, dass ihr den Namen nicht verrat. Ich lieb's. Ja, sau lustig. Es denken auch manchmal Leute, dass wir Hate-Kommentare von Wellensittichen kriegen und sind dann da verwirrt, dass die unseren Podcast hören und dann sowas schreiben. Nein, das sind safe keine Podcast-Hörer, weil die halt eben nur diesen Clip eingespült kriegen und dann halt da einen Scheiß drunter schreiben. Weil ich glaub, wenn man jetzt halt das Ganze drumrum hört und nicht nur was, was halt jetzt halt 10-Sekunden-Clip aus einem kompletten Gespräch rausgerissen ist, dann versteht man vielleicht zum Beispiel einen Audi Quattro Hintergrund mehr. Und so ist nämlich auch am Florian gegangen, der hat sich bei uns gerührt, ein Wellensittich. Der hat erzählt, dass nach der letzten Folge, in der wir vorgelesen haben, dass uns ein Florian geschrieben hat, dass er grad die drei besten Gründe sieht, einen Ständer zu vermeiden, haben sich wohl bei unserem Wellensittich Florian Leute gemeldet und haben gefragt, wie es denn bei ihm ausschaut, ob er denn impotent sei. Weil es muss ja der sein, der einen Wellensittich-Stammtisch hört. Also es gibt wirklich Leute, die denken, unsere Sittiche, und der Florian ist ja auch noch Wellensittich der Woche, daten uns sowas schreiben. Nein, nein. Ja. Nein, nein. Das ist natürlich nicht so. Aber mich freut's auch, dass Leute davon ausgehen, dass wenn man bei uns nicht sofort einen Ständer kriegt, wenn man uns irgendwo sieht im Internet und nicht innerhalb von einer Sekunde einen Ständer kriegt, dann hat man natürlich ein Impotenzproblem. Diese Einstellung, die finde ich komplett richtig. Ja. Ja. Weil ich mein, wir haben uns ja heute ja wieder absolut sexy in Schale geworfen. Zum Beispiel ich mit meinem neuen Strawanzer-Top. Danke auch wieder in dieser Woche fürs Sponsern unseres Podcasts. Das freut uns wahnsinnig. Liebe Strawanzer, es ist eine bayerische Modemarke von zwei Geschwistern. Mittlerweile haben sie natürlich auch ein paar mehr Leute in einem Team, aber der Christoph und Laura, die haben sich da was richtig Cooles aufgebaut und wir freuen uns total, dass sie diesen Podcast mit unterstützen und quasi dadurch unsere Kaltgetränke mitfinanzieren. Das ist wichtig. Prost. Merci. Merci, Mausis. Bei mir gibt's halt nur Wasser, ist irgendwie jetzt halt schade an der Stelle. Was gibt's bei euch? Wasser. Bei mir gibt's einen Spezi. Ich hab die Spezidosen aus dem Gefrierfach geholt, weil es hat heut schon um 9 in der Früh 30 Grad in meiner Dachgeschosswohnung gehabt. Da hab ich zu härteren Mitteln greifen müssen. Naja. Das ist, also, das ist wirklich der Albtraum. Es ist der Albtraum, ja. Es war mir nicht bewusst, als ich den Mietvertrag unterschrieben hab, dass das der Albtraum werden wird. Naja. Ja, aber du hast ja nicht so eine klassische Dachgeschosswohnung, oder? Da ist doch nur mal ein Speicher drüber. Es ist, ja genau, es ist nur ein Dachboden drüber, aber der Dachboden ist nicht isoliert. Und man spürt's. Naja. Ich hab, also falls man's heut plätschern hört, ich bin nicht inkontinent worden, ich hab mir hier ein kühles Fußbad unter den Tisch gestellt, wo ich meine sogenannten, nein, das sag ich nicht, wo ich meine Haxen drin hab. Das heißt, wenn ihr's plätschern hört, es sind meine Fiers im Fußbad. Hört's auf, über meine nackten Fiers nachzudenken, ihr Schweine. Ja. So. Aber das richtet sich ganz besonders an alle Leute, die Grafiker sind. Und wer das nicht versteht, muss doch mal die letzte Folge anhören. Aber ich tät sterben. Frag mich eh, warum man die noch nicht gehört hat. So, so. Aber ich tät sterben vor Lachen, wenn jemand unser Wellensittich-Stammtisch-Logo so bearbeiten tät, dass die Wellensittiche alle Menschenfiers haben. Das tät ich sehr lieben. Nein, bitte nicht. Das darfst gern. Hör auf, das. Hör auf. Nein. Hör auf. Es ist am Donnerstag in der Früh in unserem Postfach. Ich weiß, ich will das nicht. Ich spür's. Ich will das auch nicht. Bitte macht's es nicht. Es steht 2:1. Wir sind ein demokratischer Podcast. Ja. Eben. Wer übrigens auch eine Nachricht haben wird in seinem Postfach, weil er unser Rätsel, unser Rock-im-Park-Rätsel richtig gelöst hat, ist niemand. Niemand hat's erraten. Außer Verena. Verena ist draufgekommen. Die hat zwei oder drei Fakten ja nicht gewusst und die hat's trotzdem richtig gehabt. Ja. Weil wir uns einfach gut kennen, behaupten wir jetzt zumindest. Dres hat nämlich den Vorschlag gebracht, sie tät gern mit uns überprüfen, ob wir uns wirklich so gut kennen. Dres, wie bist du da überhaupt draufgekommen? Wir haben ja immer diese Kennenlernfolgen, wo wir Fakten von uns erzählen, damit die Sittiche uns gut kennenlernen oder besser kennenlernen. Und ich fand's eigentlich mal ganz spannend zum Testen, wie gut wir uns drei untereinander eigentlich kennen. Vor allem ihr zwei, weil ihr seid ja schon länger befreundet als wir drei in der Gruppe. Ja. Ja, also Verena und ich, ja, 13 Jahre, oder? Ja, ja, 13 Jahre und bei der Res ungefähr 3 Monate. Genau. Also, wir haben uns eigentlich zum Start des Podcasts kennengelernt. Ihr habt euch gedacht, wir brauchen halt noch irgendwen. Und da war ich. Ja. Ja. So. Genau. Und um das zu überprüfen, hab ich ein paar Fragen vorbereitet. Ich hoff, ihr seid bereit. Nein, ich bin gar nicht bereit. Ich hab richtig Angst. Vorwiegend aufgeregt, ja. Nein, ihr müsst nicht aufgeregt sein, es wird alles gut. Aber bevor wir damit starten, ihr dürft noch ein bissel mit euren Gefieder flattern, mit eure Hufe scharren und ein bissel aufgeregt sein weiterhin. Die Fragen heben wir uns nämlich für später auf. Ja, weil Wellensittiche haben nämlich Hufe. Na, ich hab mich an Verena gerichtet mit die Hufe, aber ja. Ich hab mich auch angesprochen gefühlt, danke. Weil ich tät erst noch gern drüber reden, was bei uns so los war, Freunde und Freundinnen. Jetzt sind wir schon wieder bei dem. Ah, was er oder sie. Na, das macht mich fertig. Na. Okay, soll ich anfangen? Soll ich euch erzählen, was bei mir so los war? Bitte fang an. Ja. Bitte. Außer sehr viel Schweiß überall an meinem Körper und auch auf meiner Oberlippen, lieben Wellensittichen, wenn ihr in dieser Folge Oberlippenschweiß in meinem Gesicht oder generell Schweiß in meinem Gesicht entdecken solltet, sagt's nix, ich weiß selber, es ist heiß, es ist so heiß. Aber abgesehen von meiner Schweißdrüsenproduktion, die super lauft, lauft meine Tomatenproduktion. Danke fürs Bescheidgeben. Sehr gern. Lauft meine Tomatenproduktion a unglaublich gut. Ich hab jetzt die ersten kleinen Früchte an meine Pflanzen. Sie sind so in die Höh geschossen. Das ist echt brutal. Also, sie lieben den Standort auf meinem Balkon anscheinend. Ich bin stolze Mutter. Ich fotografiere jeden Tag den Fortschritt von diesen Dreckstomaten. Wieso schickst du uns das net? Ich wollt grad sagen. Wollt ihr das sehen? Ja, okay. Ja, natürlich. Ja, sicher. Wir wollen alles sehen, was du machst. Oh, mein Gott, check's halt endlich mal. Wir sind stolz. Wir sind stolze Tanten. Und zu Recht. Ich weiß nicht, ob ihr das gewusst habt, aber man muss die Tomaten von Hand bestäuben. Das heißt, es hat also eine kleine sexuelle Note, dieses ganze Tomatenbusiness, weil man muss diese Triebe, wo die Blüten dran sind, so rütteln, damit die sich selber bestäuben. Und deswegen bist du zurzeit jeden Tag so hergerichtet. Ach, hör doch auf. Und es gibt tatsächlich Leit, die das mit Vibratoren oder mit elektrische Zahnbürsten machen, die die da dann so hiehalten an ihre Tomatenpflanzen. Darauf hab ich verzichtet. Bei mir gibt's nur echte Handarbeit. Jetzt kann ich wieder keine Tomaten von irgendjemandem essen, weil ich denk, dass sie da vielleicht mit ihrem Vibrator hingegangen ist. Bäh. Nach der Supermarktgeschichte kannst du mir doch nicht sowas erzählen. Wir wissen doch jetzt, wie ich auf sowas reagiere. Ich fand das sehr lustig. Ihr müsst es wissen. Das ist vielleicht, also Dres rüttelt an allen Tomatentüren. Für euch rüttel ich an alle Tomatentüren. Aber nur um das festzuhalten, du machst das nicht mit deinem Vibrator, oder? Also ich kann die Tomate essen. Wie gesagt, bei mir gibt's nur nicht mit deiner Zahnbürsten. Bei mir gibt's nur echte und ehrliche Handarbeit. Hier wird noch von Hand bestäubt. Gott. Aber vielleicht ist das auch der Grund, warum an meine Tomatenpflanzen immer sehr, sehr wenig Früchte dran sind. Vielleicht. Weil ich hab das nicht gemacht. Ja, vielleicht auch einfach mal Mein Gott. deine Tomaten ein bissel beideln. Rütteln. Ja, genau. Ich hab so viel Bilder im Kopf, die ich gerne wieder verlieren darf. Ja. Und sonst war hier sehr wenig los. Ich bin irgendwie bei der Hitze in meiner Bewegung eingeschränkt. Ich bin wie so ein Tier, das dann, wie so eine Eidechsen, die nur liegen kann, weil es sonst einfach, ja, eigeht leider. Aber ich hab schon verschiedene Badeplätze hier in der Gegend getestet und ich kann euch berichten, fließende Gewässer sind's. Badeseen leider mittlerweile ultra hoaß, macht gar keinen Spaß. Freibad wirst du mich nicht sehen, also Entschuldigung, das mach ich nicht. Und also nur eigentlich am liebsten in irgendeinem Fluss oder in einem See, wo wirklich die ganze Zeit ein Bergbach oder so einirinnt, damit der schön kühl bleibt. Ja. Geil. Das war so bei mir los. Das sind die wissenschaftlichen Infos, die ich für diese Folge zu bieten hab. Vreni. Danke. Gerne. Was war bei dir so los? Das mit dem Bergbach hat gerade ein bissel weh da. Ich hatte hier einen kleinen ambulanten Eingriff an meinem Bein und bin dementsprechend nur auf dem Sofa umeinander geflackt und hab Fernsehen geschaut und sonst ein bissel blöd geschaut. Und ich hab hier auch gerade so einen richtig sexy Strumpf an, Kompressionsstrumpf. Hört's auf, euch der Verena ihr Bein in dem Strumpf vorzustellen. Ihr Schweine. Bitte. Ja, er ist auch hautfarben, also ist richtig, richtig schier. Ist eher so ein Oma-Ding, also könnt ihr euch beruhigen. Aber ich darf natürlich nicht ins Wasser mit dem guten Haxen. Deswegen ist der Bergbach gerade meine größte Sehnsucht, aber sie wird nicht erfüllt. Und ich darf auch nicht duschen, was auch hart ist bei den Temperaturen. Das ist abartig. Aber ich gebe einen Fick. Ich hab eine Methode entwickelt, wie ich duschen kann, ohne dieses Bein zu duschen. Lass mich raten, das Bein ist einfach außerhalb der Dusche. Na, es geht, wenn man sich sehr unwürdig im Badwanner legt, also komplett flach im Badwanner, Kopf auch flach im Badwanner und Fiers, mein Badwanner hat hinten so ein Ablageding, dort Fiers nauf und dann quasi leicht bergab liegen mit dem Oberkörper. Dann kann man nämlich seinen Oberkörper wunderbar duschen. Geil. Und Haxen werden nicht nass. Und dann muss man aber halt noch extra das eine Bein, das man duschen darf, das muss man dann nochmal extra duschen, halt dann im Stehen mit dem Bein, das nicht geduscht werden darf, aus der Badwanne draußen. Also ja, es ist sehr unwürdig. Ah, da möchte ich sagen, hört's auf, euch Verena beim Duschen vorzustellen. Das ist also irgendwie, Schweine seid ihr alle heute. Wir bieten halt viel zu viel. Ja, genau. Das geht bei mir so. Nein, es ist schön. Anja, was geht bei dir so? Ja, ich war natürlich aa viel baden. Und ich hab am Donnerstag in Marktl am Inn im Landkreis Altötting einen Auftritt gehabt. Da war's aa sehr, sehr hoaß in diesem Bierzelt, aber aa sehr schee, hat mir gut gefallen. Nur leider war da was mit meiner Technik, war da ein bissel ein Problem. Das hat ein bissel Frequenzen durchlassen, die net in meinem In-Ear was zum Suchen haben. Und ja, man hört, wenn man In-Ear drin hat, normalerweise das Publikum nicht. Und ich hab das Publikum komplett verstärkt gehört. Das heißt, das ist nix gegen die Mädels. Ich hab mich total gefreut, dass ihr so laut geschrien habt. Aber es war halt so, als dann diese kreischenden Mädels direkt neben meinem Ohr stehen und da einiblären. Und das, wenn du über eine Stund hast, dann sind deine Ohren halt fertig mit der Welt. Ich hab meine In-Ears nach der Show rausgetan und hatte sofort Tinnitus. Also den schlimmsten meines Lebens. Ich hab sowas noch nie erlebt. Bin dann am nächsten Tag heimgefahren, hab auf der Rückfahrt via Freisprecher Sprachnachricht an die Mädels geschickt und Dres hat sofort alle Doktoren in meiner Heimat für mich angerufen, um mir einen Termin auszumachen. Das war sehr süß. Danke dafür nochmal. Kein Problem. So, dass mich dann noch ein ganz lieber Doktor drangenommen hat und dann hab ich einen Hörtest gemacht und ihr könnt es euch nicht vorstellen, aber als Musikerin ist das irgendwie noch doppelt und dreifach so schlimm, wenn man auf ein paar Frequenzen dann auf einmal nichts mehr hört und dann Tinnitus hat. Also ich hab eine ganz, ganz schlechte Zeit gehabt. Ich hab sogar im Behandlungszimmer dann gewohnt, aber er hat gemeint, das ist was Temporäres. Ich darf jetzt eine Woche einfach nicht auftreten, darf keine Musik machen, muss mich einfach schonen. Ich hab jetzt hier grad auch meine Kopfhörer, auf dem Ohr ist gar nicht, auf dem Ohr ist ein bissel, aber weiter hinten, weil das nicht so beleidigt ist. Aber ich glaub, man sieht's nicht, wurscht. Hab alles ganz, ganz leise gemacht. Also ihr braucht euch keine Gedanken machen, liebe Wellensittiche. Ich komm jetzt durch diese Folge, hoffentlich unbeschadet, aber ich denk. Ja, war natürlich saublöd für mich, weil ich hab dann auch meinen Auftritt am Samstag absagen müssen in Neuruppin. Das hat mir sehr leid getan. Aber hilft nix. Das ist dann immer das Leid der Selbstständigen, weil's da halt nicht so ist, dass man mal schön krank macht und trotzdem noch zahlt wird, das tut dann immer doppelt und dreifach noch weh. Aber was mega süß war, ich weiß nicht, ob diese Person ein Wellensittich ist, aber ich möcht mich trotzdem bedanken. Vielleicht erreicht's die irgendwie. Das ist nämlich manchmal so, dass Leute kapieren manchmal gar nicht, wie gut sie einem auch manchmal deren. Nur durch irgendeinen Satz oder so. Weil ich bin weinend aus dieser Praxis rausgegangen und dann war grad Mittagszeit und mir sind, ich glaub, Berufsschüler entgegengekommen. Hat auf jeden Fall so ausgeschaut, so eine Riesengruppen. Und dann hat einer so gesagt: „Oh, Anja Bavaria.“ Und ich hab mir gedacht: „Oh nein, ich will jetzt nicht erkannt werden, bitte.“ Und dann hat er gesagt: „I love you.“ Und das war so lieb, das war so vom Herzen raus irgendwie. Und dann hab ich gesagt: „I love you too.“ Und bin weitergegangen und das hat mich irgendwie so zum Lachen gebracht und hat in dem Moment wirklich gut getan. Also danke dafür. Sehr süß. Ja, und auch generell auch wieder merci an die Wellensittiche, weil ihr habt uns schon wieder so liebe Nachrichten geschickt. Also es geht irgendwie jede Woche weiter, dass ihr uns zum Heulen bringt. Danke dafür. Hört's nicht auf, wir freuen uns natürlich immer über euer Feedback. Und es freut uns, dass dieser Schwarm immer größer wird. Also erzählt es gern weiter. Merci. Wir danken euch mit unseren Füßen. Danke auch, dass ihr uns mal wieder in die Apple Podcast Charts katapultiert habt. Und zwar so dermaßen weit nauf, wie wir noch nie so weit oben waren. In der Kategorie Comedy ist der Wellensittich-Stammtisch in Österreich auf Platz 21 gewesen. 21. Sind wir hochgeflogen. Hallo. Also, ihr müsst euch das vorstellen, es ist zwischen wirklich berühmte Leute. Ja, wirklich. Ja, ja. Und in Deutschland waren wir auf Platz 62, so hoch waren wir auch in Deutschland noch nie. Ja, Deutschland, also die verstehen uns nicht einmal. Ja, ist so. Also merci, merci, merci dafür. Ja. Haben uns richtig gefreut gestern. Ja. Danke. Das war cool. Waren wir nervös, also ich zumindest. Ja, wir alle haben uns richtig gefreut. Man schaut dann halt so, wo sind wir in die Charts, kann man ja mal schauen, vielleicht. Und dann scrollt man am Kurt Krömer vorbei. Und dann ist da einfach unser Logo mit die scheiß Wellensittiche, wo einer ein Äffchenhut hat. Ja. Da sind wir in sehr guter Gesellschaft, aber ich bin auch nervös, weil ich weiß nicht, wie ich mich neben dem Kurt Krömer verhalten soll. Da bin ich jetzt, also da bin ich jetzt ein bisschen überfragt. Ja, aber nein, wir sind ganz lässig, sind wir auf unserer Stange gehockt. Ja, ja. Wir haben uns nichts anmerken lassen. Nein. Also, merci eich, ihr Lieben. Ich möcht nur kurz erzählen, dass ich heit in die Stories gesehen hab, dass Neuruppin echt wahnsinniges Pech gehabt hat. So was hab ich noch nie mitgekriegt, weil bei dieser Malle-Veranstaltung waren drei Künstler gebucht gewesen, also inklusive mir. Und es haben alle drei nicht hingeschafft. Na, Schmarrn. Scheiße. Also bei mir war's ja aus gesundheitlichen Gründen. Für mich hat dann meine Agentur gleich einen Ersatz gesucht. Deswegen ist wenigstens einer gekommen. Deswegen ist wenigstens der DJ Düse angereist. Auch die anderen zwei haben dann auch noch ganz kurzfristig absagen müssen. Der Emanuel Bento ist von Malle nicht weggekommen oder zu spät weggekommen mit dem Flieger, hat ewig lang Verspätung gehabt und Mika One ist hängen geblieben mit dem Auto, hat eine Autopanne gehabt, hat keinen neuen Mietwagen gekriegt. Also so viel Pech muss erst einmal haben, das hab ich noch nie erlebt. Das ist schon wild. Sorry, Neuruppin, es tut mir sehr leid. Aber ich muss auch kurz noch eine Rüge an Neuruppin aussprechen und die betrifft nicht nur Neuruppin, das hab ich tatsächlich schon in ein paar Artikeln auch bei mir gelesen, wo ich mir denk, sogar Journalisten und Journalistinnen machen sich nicht mal die Mühe, aber anscheinend auch Veranstalter nicht. Weil ich hab die Werbung dann gestern nochmal gesehen für dieses Festl. Und die haben bei der Mika One irgendwie geschrieben, ihre größten Hits und dann lauter Songs, die sie gar nicht hat. Und da weiß ich wieder, dass die einfach das nur bei der KI eingegeben haben. Macht's doch bitte Spotify auf und schaut's euch an, was die größten Hits von diesen Künstlern sind. Ja. Es kann doch auch nicht sein, dass in offiziellen Artikeln über mich dann steht, meine größten Hits sind „Ohne die“ und „Scheiß drauf, ich mach's einfach“. Das ist mein Lieblingssong von dir tatsächlich. Also „Scheiß drauf, ich mach's einfach“ ist nicht einmal in irgendeinem meiner Songtexte drin. Und das war in einem Magazin in Südtirol. Gedruckt. Ja. Ja. Aber vielleicht musst du den Song einfach schreiben, vielleicht war das ein Wink mit dem Zaunpfahl. Ja. Und einer hat einmal geschrieben, meine Hits „Ohne die“ und „Zuckerl“. Das hat uns auch sehr gefreut. Da sind wir gestorben. Ja, also Artikel über die Anja lesen gemeinsam macht immer sehr viel Spaß. Ja, stimmt, da sollte man eigentlich mal was vorlesen hier. Ja, stimmt. Ja. Das war cool. Liebesbriefe, sehr gut. Ja, stimmt. Ja. Also bitte vertraut der KI nicht so sehr. Ich glaub, man kann der KI generell offiziell erst vertrauen, wenn sie wirklich die größten Hits von Künstlern benennen kann, ohne irgendeinen Scheiß einfach zu schreiben, weil die schreibt ja nicht, weiß ich jetzt nicht so genau, sondern die spuckt einfach irgendwas aus. Ja, ja, das stimmt. Ja, und dann könnt ihr euch vorstellen, dass das auch bei anderen Themengebieten so ist. Daher hier der wissenschaftliche Hinweis. Übrigens, am Donnerstag ist auch ein Wellensittich auf mich zugekommen und hat gesagt, dass er das gern hört, aber manchmal ist schon ein ganz schöner Scheiß. Dann hab ich auch gesagt, also du sprichst Wissenschaft echt komisch aus. Ja. Und dann hat er gesagt, ja, na, manchmal ist echt ein Scheiß. Hab ich gesagt, ja. Dann mach dir mal Gedanken, warum du das anhörst. Und dann hat er gesagt, nein, ich bin auch nicht ganz sauber. Ja, so nämlich. Und ich glaub, so geht's euch doch alle. Und das freut uns, weil dann sind wir in bester Gesellschaft. Eben. Ja gut, dann starten wir rein, oder? Ich bin aufgeregt. Satz ready. Ja, gut. Ich hab mir keinen Jingle für meine eigene Kategorie überlegt, deswegen singe ich jetzt spontan einen Jingle. Okay. Ja, gern. Ich hoffe, ihr seid bereit. Ja. Fragen mit Ress. Fuck, wir haben nicht getanzt. Schade. Ja, ihr wart zu fasziniert von dieser. Hat sich ein bissel so angehört wie so ein Frage-Antwort-Ding in der Kirche, wenn der Pfarrer immer einen Satz vordingst und die Gemeinde dann antwortet. Habt ihr das, wo ihr kleiner wart, auch mal gemacht, dass ihr irgendwelche Schulbuchtexte so vorgelesen habt für Pfarrer, wenn euch langweilig war? Ja. Ja. Schön. Ja. Diesen Punkt der Langeweile hab ich nie erreicht. Ja, den hab ich ja in der Schule gehabt. Ach so, na, da war mir nicht langweilig. Na, du war, ja. Na, da war ja der Streber in der ersten Reihe. Also diese geschnipst und alle genervt. Lehrer-Einschleimerin Ress, das ist wirklich schlimm. Also, Frage 1. Wer ist der größte Streber? Wer von uns war am besten in der Schule? Na, Frage 1. Was verbietet ihr mir regelmäßig zum Essen? Zum Essen? Oh na. Oh oh. Vielleicht ja, reißt Knoblauchöl, oder? Ja, Na, das verbiet ma ihrer nit. Nit? Ich verbiet ihrer regelmäßig, dass sie scharfe Ramen-Nudeln isst. Ja, das war's. Stimmt. Das war's. Da bin ich draufgekommen, weil ich die gestern gegessen hab. Und dann so Bauch. Jetzt hör doch mal auf. Ich hab so Bauchweh gekriegt und hab gedacht, oh nein, sie darf mich so schimpfen. Wie kann man so resistent sein? Das stimmt. Ich glaub, ich wer einmal eine richtig unangenehme Rentnerin, so im Altenheim. Also meine Tabletten, die werd ich ausspucken, die werd ich in der Matratzen verstecken und solche Sachen. Mir schreibst du nix vor. Okay. Ja. Wahnsinn. Frage 2 richtet sich an Verena. Ohne was geht Anja nicht aus dem Haus? Was hat sie immer dabei? Keine Ahnung. Ich weiß. Ein Autoschlüssel. Also, ich glaub, du meinst das, wo ich ja immer die große Spendiererin bin, weil jeder sagt, krieg ich auch einen? Kaugummi. Kaugummi. Ja, ja. Ich hab eigentlich Hast du was anderes gemeint? Mundspülung oder halt Mundhygieneprodukte im Allgemeinen, ja. Ja, genau. Genau. Ja, zählt. Okay. Anja, das ist eine einfache Frage. Aber ich hab auch gedacht, ohne was geht Anja nicht außer Haus? Das ist eine einfache Frage. Welches Filmfranchise? Die war sehr weit gegriffen. Ja, Verena interessiert sich aber auch nicht für Mundhygiene, das wissen wir doch. Das ist so, ja. Welches Das haben wir schon mehrfach hier besprochen. liebt Verena? Was? Nochmal. Welches Filmfranchise liebt Verena? Harry Potter. Sehr gut. Ich wollt fragen, welches. Hä? Ich hätt jetzt was anderes gesagt, aber passt. Hä, was hättest du gesagt? Was hättest du gesagt? Mickey Mouse! Oh ja, okay, fair. Ja, das stimmt. Fair, ja. Vreni, was macht Anja wahnsinnig, wenn wir mit deinem Auto unterwegs sind? Er regt mich so auf. Hä? Das weißt nicht. Doch, das weißt du schon. Na. Das ist erst, wenn das Auto steht. Ah, der Marderpiepser. Ja. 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 Sehr gut. Ja. Sehr gut. Ja. Boah. Vreni hat so einen, schwitz. Es ist Vreni hat so einen Marderschreck in ihrem Auto und das macht auf so einer ganz hohen Frequenz einen Piepston, Pfeifton. Ja. Und da dran der Anja ihre Fledermausohren durch. Ja. Hasse ich das Ding. Jeder, der sich sowas einbaut, den mag ich nicht. Verena hat's von ihrem Ex-Freund eingebaut gekriegt, deswegen verzeih ich ihr. Vreni hat mir letztes Mal erzählt, also selbst wenn ich ihn jetzt ausbauen wollt, ich wüsst halt gar nicht, wo der ist. Keine Ahnung. Und dass der immer noch geht. Ja, und den Ex-Freund brauchen wir jetzt deswegen auch nicht fragen. Nein, echt nicht. Dass der immer noch geht. Ja gut, ich denk, jeder andere Mechaniker kann den auch ausbauen. Mit Sicherheit. Wahrscheinlich. Ja. Und dann hätt's wahrscheinlich einen Marderschaden und dann wär ich schuld. Genau. Okay. Wonach ist Verena süchtig, Anja? Weißt du, Vreni, was sie meint? Es ist Hochsaison. Wassermelone. Ja, sehr gut. Ja. Ja, es ist wirklich, also wir kriegen regelmäßig Sprachnachrichten. Ich hab noch eine halbe Wassermelone, aber ich kauf mir jetzt lieber noch eine. Wenn was nicht ausgehen darf, ist das Wassermelone. Ich bin auch sehr empört grad, weil der Dealer meines Vertrauens hat sein Geschäft zugesperrt. Hä? Ah, na. Fahr ich da letztes Mal hier an den Parkplatz, denk mir, geil, Parkplatz total leer. Na ja, wir bauen um. Ihr kennt's nicht in der Hochsaison umbauen, Freunde. Das geht nicht. Hallo, verdammt. Wassermelone. Hallo. Ich hab mir das letzte Mal eine Wassermelone mit deinen Tipps gekauft und sie hat köstlich geschmeckt, möcht ich nur sagen. Ja. Wir verraten die Tipps nicht. Wir behalten die guten Wassermelonen für uns. Entschuldigung. Ja. Das war letztes Mal auch witzig, weil dann bin ich in einen anderen Laden gegangen, da wo es halt die B-Ware gibt, in meinen Augen. Ist so. Und dann stand ich vor dieser Wassermelonenkiste und da stand noch ein Typ auch davor. Und der hat auch so Tests gemacht an die Wassermelonen, wie ich. Und dann haben wir das Ratschen angefangen und haben gemeinsam Tests gemacht und dann haben wir aus dieser Kiste die zwei besten rausgesucht, füreinander quasi, und gesagt, du nimmst die, ich nehm die. Ach, das ist aber witzig. War richtig witzig, war sehr sympathisch. Und, war's dann auch gut? Ja, sie war schon gut. Sehr schön. Aber sie war B-Ware, also, ja. Ja. Schad. Kann ich nix anderes sagen dazu. Oh, ich hätt gern mal wieder so eine Längliche aus Kroatien oder Italien, die sind so geil. Ach. Also wenn man da vor Ort in so einen Obstladen geht. Ich hab dir einmal eine A-Ware in den Kühlschrank gelegt, Anja. Du weißt, was der Standard ist. Und so eine gibt's nur in dem einen Laden. Auch nur in der einen Filiale. Bringt euch gar nix, wenn ich euch jetzt die Ketten sag. Naja. Ich hatte jetzt, hat's nicht leicht. Ich hatte letzte Woche ein sehr schlimmes Wassermelonenerlebnis. Ich hab auch mit der Verena ihrer Anleitung die saftigste Wassermelone in diesem Laden ausgesucht. Und die sind so nass gewesen außen. Also ich glaub, die sind grad abgewaschelt worden von der Mitarbeiterin dort. Und dann hab ich die halt so unterm Arm getragen. Sie war so basketballgroß. Und geh aus dem Laden raus, stell mich an die Haltestelle, weil ich mit die Öffentlichen heimfahren wollt. Und ich hab eine schwere Taschen auf einer Schulter und am anderen Arm die Wassermelone. Und dann fällt's mir einfach runter auf diesen Teerboden an der Haltestelle. Und natürlich hat's einen Riesensprung, es suppt total. Ich hab eh schon einen Scheißtag gehabt. Ich hab gedacht, das ist nicht euer Ernst. Aber dann bin ich zum Dönerverkäufer meines Vertrauens gegangen, hab gesagt, hier bitte, hast du eine Plastiktüten für mich? Mir ist grad meine Wassermelone runtergefallen. Und der hat die Verzweiflung in meine Augen gesehen. Der hat die Wassermelone genommen und hat gesagt, gib her, die waschen wir jetzt erst einmal ab. Und dann hat er mir's abgewaschen und dann in eine Plastiktüten wieder zurückgegeben. Der war ein Engel auf Erden. Und dann hab ich's so heimtransportieren können, ohne mich selber und alle anderen in meinem Umkreis mit Wassermelonensaft voll zu machen. Und sie hat sehr, sehr gut geschmeckt. Wenigstens das. Wenigstens das. Ich hab gedacht, wo du das geschrieben hast, dass die komplett auseinanderplatzt ist. Na, Gott sei Dank. Weil Therese hat das in Echtzeit geschrieben auf WhatsApp. Ja, es wurde berichtet. Und ich hab mir nur gedacht, na, oh Gott, die Arme. Ich hab sehr mitgefühlt, aber ich war dann sehr froh, dass nur einen Sprung gehabt hat. Ja, sie ist aufplatzt, aber halt nicht komplett, sondern hat halt, ja, Risse gehabt, aus denen es brutal gesuppt hat. Aber es ist nochmal gut gegangen. Kuss und Gruß an den Typ, der mir die Plastiktüten gegeben hat und meine Melone gewaschen hat. Er nennt dich Chef, oder? Liebe Maus. Das ist privat. Nächste Frage. Ich hab irgendwie gedacht, dass die Fragen voll allgemein sind, also dass wir das dann quasi für uns alle beantworten müssen. Nein, nein, nein. Hier wird getestet. Hier wird getestet. Aber es kommt jetzt dann noch eine andere Art Fragen, aber um das abzuschließen, möchte ich von euch nur wissen, die ist geschenkt, wonach bin ich süchtig? Nach Trockenshampoo. Du kranke Alte. Okay, gut. Hätten wir das auch nochmal geklärt. Und dann hab ich hier jetzt noch Fragen, die so sind, wer von uns ist am wahrscheinlichsten, dass? Also bei wem von uns ist am wahrscheinlichsten, dass? Ihr müsst mit mir mitkommen. Also wir machen jetzt eine Reise. Okay. Wir drei sind in einem Auto. Wie ist die Sitzplatzverteilung? Also wer muss am wahrscheinlichsten fahren und wer muss am wahrscheinlichsten auf dem Beifahrersitz sitzen und wer muss am wahrscheinlichsten hinten sitzen? Also in der Regel fahrt Anja. In der Regel hock ich daneben und das Kind sitzt hinten. Ja. Ja, da tät ich, glaub ich, auch so unterschreiben. Hätt ich jetzt auch so gesagt, ja. Okay. Und dann kommen auf einmal wieder seltsame Fakten von der Rückbank. Ja. Was denn für seltsame Fakten? Die kann ich jetzt hier nicht sagen, aber es kam mal: Ach übrigens, ich bin doch nicht kaputt. Stimmt. Stimmt, ja. Naja, das ist ein Insider, liebe Wellensittiche. Das ist ein Insider. Nicht ausführen. Ja, ja. Und das kommt aus meiner Kindheit tatsächlich. Ich hab immer Sachen, bei denen ich Angst gehabt hab, die meine Eltern zu erzählen, hab ich immer unterm Autofahren erzählt von der Rückbank aus. Also ihr seid anscheinend wirklich meine Eltern. Oh. Ja. Schön. Okay. Genau. Okay, wir bleiben mental in diesem Auto. Wir haben eine gute Zeit auf diesem kleinen Ausflug, auf diesem kleinen Roadtrip, aber wir merken, oh, wir müssen alle drei ziemlich dringend aufs Klo. Ja. Wir kommen an eine Raststätte. Es ist nur ein Klo da. Wer von uns darf zuerst, weil sonst gibt's ein Unglück? Anja. Verena. Ich? Na, die Anja. Okay. Was sagst du, Anja? Ich find's schön, dass jetzt der offizielle Streit ausbricht, wer die schwächste Blase hat. Ja. I dad a auf mi tippen oder Verena, ja. Also du holtst schun am besten durch, Res. Ja. Bei der Verena und bei mir is schun so e bissel, wenn unsere Blasen wissen, jetzt is glei so weit, dass ma aufs Klo dürfen, dann verlieren schun mal vielleicht e paar Trepferl, schun mal vor lauter Freid. Deswegen muss ma da wirklich schnell sei. Okay, ja. Also i dad a mitgeh, i stell mi hinten a auf jeden Fall. Was dann vorn passiert, müsst ja auch ihr euch ausmachen. Okay, wir kemmen an dem Ort a, wo wir hiefahren wollen. Und wir spulen Tabu. Und die Aufgabe is, jeder von uns muss einen Kreis zeichnen. Und er muss versuchen, den so perfekt wie möglich zu machen. Wer von uns molt den schlechtesten Kreis? Activity, Entschuldigung, ja. Ja, also wer von uns molt am schlechtesten, das is jetzt wohl. Ich weiß net, wer? Natürlich d' Res. Sie glauben, diese Geschichte ist wahr, liebe Wellensittiche? Nein, Anja molt den schlechtesten Kreis. Anja Picasso und ihr möchtet es nur net anerkennen. Stimmt, ja. So. Das ist abstrakte Kunst, was die Anja macht. Ja. Ja. Okay. An dieser Stelle möcht ma jetzt bitte was einblenden, was i bei Activity gemolt hab und wo die zwar gesagt haben, dass das niemand auf dieser Welt erkennen kann. Also, liebe Wellensittiche, schaut euch das jetzt mal an und sagt mal, dass man das eindeutig erkennt, was das ist. Okay. So, dann, nachdem wir Activity gespielt haben, gehen wir einkaufen. Wir gehen aber in drei unterschiedliche Läden und meine Frage ist, bei wem von uns drei ist am wahrscheinlichsten, dass sie aus Versehen einen Laden verlässt, ohne zum Zahlen? Verena, weil es ein Klauschwein ist. Fickt euch. Auf gar keinen Fall. Nein, ich weiß net. Eigentlich keine, oder? Zahlst du net, Res? Ja, das wollt ich jetzt auch fragen. Doch, aber also mir ging's drum zum Schauen oder mit euch zu besprechen, wer von uns am verplantesten ist. Also wer kann einen Anruf kriegen und dann mit dem Korb, wo noch das Gemüse drin ist, rausgehen. Also am verplantesten, glaub ich, bin schon ich. Aber ich zahl schon. Ja. Also die Anja telefoniert, steigt dann in eine S-Bahn, ich gehe ihr danach und dann fahren wir leider weg vom Flughafen. Sowas passiert schon. So. Wenn wir zum Flughafen möchten, muss man dazu sagen. Ja, ja, ja. Muss man dazu sagen. Okay, dann noch zwei Fragen. Aber auf wen wollt's eigentlich hinaus? Ich hab jetzt keinen von uns so direkt im Kopf gehabt. Ich find, es kann dir oder mir passieren, der Verena eher net, weil Verena ist die von uns drei, wie wir eh schon oft gesagt haben, die das Leben einfach im Griff hat, die ihr Leben komplett im Griff hat. Also wenn's wem passiert, dann der Anja oder mir. Ja. Ja. Oder der Verena, weil's ein Klauschwein ist. Aber ich bin ja auch ein Klauschwein. Also es ist schwierig. Ja. Gut. Also du bist einmal ganz stark, was das betrifft. Du bestiehlst deine Freunde. Ist ja wohl nochmal was ganz was anderes. Ja, unter Freunden teilt man sich einmal den kompletten Handtuchbestand. Na, da muss man auch nicht fragen. Ja, find ich auch. Ich hab, glaub ich, also ich hab hier in meinem Badschrank aktuell zwei Handtücher, wo ich net weiß, wem die gehören. Ich glaub, eins, also jeweils einer von euch. Also ich, ja, das eine, glaub ich, ich möcht sehen. Ich hol die jetzt net. Ich hab keine Hosen an, ich steh jetzt net auf. Du hast keine Hosen an. Das eine kann nur von Rock im Park sein. Das kann von dir sein, Anja. Und das andere ist so ein kleines Gästehandtuch, das ist so türkis. Das kenn ich net. Falls es irgendjemand von meine Freundinnen hört, geht euch ein Handtüchel ab, ich hab's wahrscheinlich. Gut, mentales Szenario. In dem Hotel in Stuttgart gab's türkise kleine Handtücher. Sag's bloß. Haltlose Unterstellungen. Ich muss kurz meine Oberlippen trocknen. Wir bleiben in dem Szenario. Wir bleiben in dem Szenario. Wir gehen auf die Nacht in eine Bar und es ist so ein, ich hab das noch nie in Deutschland gesehen, deswegen sag ich jetzt einfach, es ist so eine amerikanische Bar, wo Shots aus Bauchnäbeln getrunken werden. Wer von uns hat den tiefsten Bauchnabel? Aus wessen Bauchnabel kann man am besten einen Shot trinken? Das wird wohl der Resi da sein. Wieso? Was? Wieso? So. Verena, wie gut kennst du meinen Bauchnabel? Na ja, Theresa. Okay. Interessier mich halt für meine Freundinnen. Ich wiss aa grad net, wie eure Bauchnabel ausschauen. Ja, net. Ich muss auch sagen, es gibt so ein paar Stellen am menschlichen Körper, die ich ohne Grund eklig find. Und Bauchnäbel find ich ein bissel eklig, Fieß sowieso. Echt? Und Ohrläppchen gehören da auch dazu. Da bin ich. Okay. Nein. Na, bei mir nur manche, aber net grundsätzlich. Aber bei mir schon eher so 9 von 10. Also ist eher Ausnahme, dass ich's net eklig find. Ja. Oh Gott, jetzt hast du wieder neue Unsicherheiten freigeschalten. Jetzt werd ich heit vorm Spiegel stehen und meine Ohrläppchen beobachten, ob das vielleicht die 1 von 10 ist. Oder die Ich kann euch beruhigen, eure Ohrläppchen sind net eklig. Ja, meine siehst du ja gefühlt aa nie. Das stimmt, deine sieht man echt nie. Hört's auf, der Bauchnabelfrage aus dem Weg zu gehen. Anja, aus welchem Bauchnabel trinken wir die Shots? Also ich weiß, dass mir die zukünftigen Shots auf jeden Fall aus meinem Bauchnabel trinken, weil ihr zwei wollt euch ein Bauchnabelpiercing gemeinsam stechen lassen, ne? Und da bin ich auf jeden Fall raus. Bauchnabelpiercing. Nur ich will eins. Sie will ein Ohrenpiercing. Ja. Ach so, ich hab gedacht, du willst auch ein Bauchnabelpiercing. Nein, auf gar keinen Fall, niemals. Echt? Ja. Was willst du, ein Ohrenpiercing? Ja. Okay, jetzt kommt der unpopular opinion, aber ich find, das ist kein Piercing. Immer wenn Mädels sagen, oh, sie sind so gepierct und dann haben sie so im Ohr drin, das sind für mich alles Ohrringe. Piercing ist schon eine andere Stelle. Okay. Das Argument Okay, ich möcht einen Ohrring und Therese möcht einen Bauchnabel. Ja, also mein Bauchnabel ist jetzt dann bald dicht. Wenn ihr Shots draus trinken wollt, müsst ihr es euch überlegen, weil es Oh Mann, ich hab mir das voll schön vorgestellt, dass Vreni dann auch einen hat. Und dann reiben wir so unsere Bäuche aneinander. Boah, jetzt, also. Ja. Okay. Ja, dann tät ich der Verena ihren Bauchnabel bevorzugen, weil dann kann ja ich auch draus trinken. Ja, stimmt, stimmt. Okay, passt. Gut. Gut, dann einigen wir uns auf Vrenis. Gut, danke. Und damit kommen wir zur letzten Frage. Wir gängen besoffen heim und es begegnet uns ein Zauberer und er verwandelt uns alle drei in wilde Tiere. Wer von uns drei ist am ehesten ein Tier, das zubeißt? Also wird am ehesten in ein Tier verwandelt, das zubeißt. Du. Anja. Ich hab gesagt, Verena. Ja, gut. Ich hab gedacht, du willst auf das hinaus, dass du das letzte Mal gesagt hast, dass du bereit gewesen warst, in Wadel zu beißen. Darauf zielt die Folgefrage ab, denn bei wem ist die Chance, dass sie beißt, auch ohne dieses fiktive Szenario am höchsten? Ja, dann wieder die. Ja. Ja, okay. Ich hab gemeint, Anja beißt zu, weil sie doch damals ihr Brezen so vehement verteidigt hat an meinem Geburtstag. Ah, ja. Da hat sie ja sehr gebellt. Stimmt. Und da durfte man nicht zu nahe kommen. Ja, guter Punkt, guter Punkt. Ja. Ja, also liebe Wellensittiche, im Zweifel tät ich uns alle drei net zu nahe kommen. Es wird manchmal zugeschnappt. Naja. Also einfach immer nur Leckerlis oder kalte Getränke dabei haben, dann passiert das net. Ja, so, dann geht's. Ja. Ja, vielen Dank, dass Sie mir diese Fragen so ausführlich beantwortet haben, meine Wellensittich-Freundinnen. Das ist doch gut gelaufen. Passt doch. Alles richtig gemacht. Find auch, dass wir uns wacker geschlagen haben. Fein, ja. Und das war Fragen mit Ress. Danke dafür. Amen. Sehr gern. Blasphemie schon wieder, Wahnsinn. Ja, sorry. Entschuldigung. Da gibt's wieder Anpfiff aus dem Jenseits. Oh oh. Na, ich glaube, in dem Fall ist okay. So? Ja, okay, gut. Ja gut, meine Lieben, dann tät ich sagen, kommen wir jetzt zu unserer allseits beliebten Kategorie: Die drei Besten, die drei Schlimmsten. Die drei Besten, die drei Schlimmsten. Oh na, leck mich fett in d'Fressen geschissen. Und da tät ich heit gern von euch wissen, was sind denn die drei besten versus die drei schlimmsten Filme, die ihr bis jetzt gesehen habt? Ich bin darauf gekommen, weil ich gestern gezwungenermaßen ja dann frei gehabt hab und einen TV-Abend eingelegt hab. Res, was ist es bei dir? Also, ich bin ja ein sogenannter Cinephile. Na, ich mag einfach, ich schau sehr gern Filme. Heißt das nicht Cineastin? Ja. Sehr gut, wenn man die Selbstbezeichnung falsch ausspricht. Naja, ich schau gern Filme. Ich mag das recht gern. Ich hab das an der Uni auch sehr geliebt, wenn wir Filme geschaut haben und, also nicht Filme zum Spaß angeschaut, sondern halt analysiert. Das war immer das Beste. Deswegen hab ich sehr viel Meinung und bin bereit, euch von meine Filme zu verzählen. Ich fang an mit die drei schlimmsten Filme. Und auf Platz 3 ist ein Film beziehungsweise eine Filmreihe, die ich an sich sehr gern mag, aber die trotzdem den Platz verdient hat, weil sie ist einfach ein bissel ein Krampf. Aber wenn man mit der Einstellung schon rangeht, dann kann man trotzdem Spaß haben. Und zwar ist es die Filmreihe Sharknado. Oh Gott. Wie der Name schon sagt, also falls ihr das nicht kennt, es geht darum, dass in einer Küstenstadt ein Tornado auszieht und in dem Tornado sind Haie drin. Und dann müssen die Menschen sich gegen diese Haie verteidigen auf die dümmsten Arten und Weisen, die es gibt. Da wird zum Beispiel eine Frau von einem Hai gefressen und dann springt einer mit einer Motorsaag in das Maul von dem Hai hinterher und schneidet die Frau mit der Motorsaag dann wieder raus. Es ist super dumm, aber es ist trotzdem lustig. Kann man gut machen, wenn man es nicht zu ernst nimmt. Ja, das sollte man vielleicht nicht nochmal vor Australien schauen. Na, na, kommt nicht auf unsere Filmliste. Ich hab eh schon die ganze Zeit Panik, weil ich mir immer denk, oh nein, ihr fliegt alle wegen mir nach Australien, weil ich so gern da hin will. Ihr seid eh die liebsten Freundinnen und dann werdet ihr wahrscheinlich gefressen. Schön, dass wir gefressen werden von einem Hai. Ja, wenn ich gefressen werden tät, dann war's ja für mich nicht so schlimm. Ja, aber für uns. Ja, aber dann könnt ja ihr sagen, ja, sie wollt ja da hin. Selber schuld. Ja, ja, fair. Ja, das darf man gewiss sagen. Ja. Ja, moving on. Moving on, wie die Oma immer gesagt hat. Auf Platz 2, ein Film, den sehr viel Leut mögen und der angeblich auch sehr gut sein soll, ist Shutter Island. Er ist trotzdem auf Platz 2 der schlimmsten Filme für mich, weil ich den so brutal langweilig find, dass ich den noch nie fertig geschaut hab. Darf man Filme bewerten, die man gar nicht gesehen hat? Ja, das ist meine eigene Rangliste. Ich darf hier einidan, was ich will. Der Film hat mich bis jetzt jedes Mal zum Einschlafen gebracht. So gut kann er nicht sein. Aber also, hat anscheinend brutale Plot-Twists und super Schauspieler und toll, toll, toll. Ich darf's nicht wissen. Ich hab's nicht gesehen. Ich währenddessen auf der Couch komplett einen weggerösselt. Ich kenne ihn nicht. Ich kenne das Ende nicht. Shutter Island, du und ich, wir sind's nicht. Ich hab den auch noch nicht gesehen. Und auf Platz 1 der schlimmsten Filme, die ich je gesehen hab, ist Teeth. Das ist ein Horrorfilm, den ich mir, ja, Teeth, wie Zähne auf Englisch. Den ich mir damals, Achtung, die Oma erzählt wieder von der Zeit, in der noch Dinosaurier gelebt haben, aus der Videothek ausgeliehen hab. Ja, ja, bin ich hingegangen mit meiner kleinen Karten, hab gesagt: „Hallo, grüß Gott, ich hätte gerne einen Horrorfilm.“ Und dann hat die Videothekabteilung gesagt: „Hier, bitte nehmen Sie doch den.“ Ja, war ein kompletter Schmarrn, hat mich sehr verstört. Es geht darum, sehr viel Schweinkram in der Folge heute. Es tut mir leid, und es geht wieder mal von mir aus. Ich möchte mich entschuldigen. Es geht darum, dass eine Frau alle ihre Partner umbringt, weil sie Zähne hat. Und ja, ist logisch. Nicht im Maul, sondern an einer anderen Körperöffnung. Und ja, ich hab einen sehr guten, sehr gruseligen Horrorfilm erwartet und alles, was ich gekriegt hab, war verstümmelte Männer. Das hat mich, also, hat mich jetzt nicht so abgeholt. Verdienter Platz 1. Falls ihr den Film jemals vorgeschlagen kriegen solltet, schaut's ihn euch nicht an. Macht es einfach nicht. Aber ja, da ist Eating Pussy ein bissel umdreht. Es gibt irgend so einen Song und ich hab manchmal einen Ohrwurm von dieser Textzeile. Kennst du das, wenn man manchmal von irgendeinem Satz einen Ohrwurm hat? Ja. Einfach nur von Pussy on Toast. Bescheuert. Ja. Na, doch. Danke. Danke, dass du das mit uns teilt hast. Ja, sehr gern. Kemmer zu die drei besten Filme in meiner Welt. Auf Platz 3 is die Lars von Trier Trilogie, über die ich mei Masterarbeit gschrieben hab. Die drei Filme sind sehr traurig, sehr künstlerisch wertvoll, aber auch a bissel seltsam und die lieb ich mit meinem ganzen Herzen. In dem einen Teil spielt zum Beispiel der Willem Dafoe mit. Es sind generell lauter gute Schauspieler da drin. Es is aber auch die Trilogie der Depression, also ich dät euch net empfehlen, das anzuschauen, wenn's euch grad net so gut geht. Aber an sich sehr gute Filme, auch wenn der Lars von Trier a Ungustel is, sagen wir's mal so. Dann, auf Platz 2 der besten Filme in meinem Leben innen drin sind Die Dornenvögel. Das sagt euch wahrscheinlich nichts, das is a uralte Filmreihe. Ich hab euch bestimmt schon mal davon erzählt. Du hast mir von dem Buch verzählt, oder? Ja, ja, es hat nämlich einen magischen Moment gegeben. Also ich schau die Filmreihe immer zu Weihnachten, also zwischen die Jahre, nach Weihnachten und vor Neujahr, mit meiner Mama. Das ist so ein uralter Schinken einfach. Es ist eine Liebesgeschichte in Australien und sehr dramatisch, sehr, oh, ja, ja, dramatisch einfach. Und dann hat's den magischen Moment gegeben, dass ich einen Freund von mir besucht hab und im Treppenhaus von dem ist das Dornenvögel-Buch einfach da gelegen zu verschenken. Und da hab ich gedacht, oh mein Gott, das gehört mir, es hat auf mich gewartet. Ja, ich hab's gelesen und tatsächlich auch eher schlecht gealtert. Naja, aber trotzdem, ich schau's gern. Ich woan auch immer wieder an dieselben Stellen. Das gehört einfach dazu. Lieben wir. Schön. Und dann auf Platz 1 der allerbesten Filme in meinem Leben innen drin sind die Bridget Jones Filme. Ich lieb Schokolade zum Frühstück. Ich lieb, ich weiß die anderen Titel nicht, es gibt mehrere Bridget Jones. Ich bin großer Fan, aber ich erinnere mich nicht an die Namen. Sehr, sehr gut. Lieb ich. Schau ich immer, wenn ich krank bin oder wenn's mir schlecht geht. Das ist halt so netter, leichter Humor. Wir müssen die mal gemeinsam schauen, weil ich bin mir nicht sicher, ob ich schon jemals einen gesehen hab. Und du machst immer wieder Anspielungen auf diesen Film und ich versteh's dann immer nicht. Ja, ich lieb die Filme wirklich sehr. Ich weiß aber nicht, ob man die liebt, wenn man die jetzt erst schaut. Also ich glaub, bei mir ist da viel von Nostalgie einfach verklärt. Ja, die sind auch nicht so gut gealtert, oder? Na, auf gar keinen Fall. Auf gar keinen Fall, ja. Na, na. Ja. Aber ich mag's trotzdem gern. Ja, genau. Das war mei beste und schlimmste Reih. Danke dafür. Anja, was sind deine drei besten und drei schlimmsten Filme? Platz 3 der schlimmsten Filme, die ich jemals gesehen hab. Ich kann mich nicht entscheiden, ehrlich gesagt, weil es gibt viele Filme, die mir nicht so gefallen haben. Aber ich hab eigentlich aufgeschrieben Jack and Jill. Das ist ein Adam Sandler Film, wo er sich selber und, also nicht sich selber, sondern einen Typ spielt und dessen Zwillingsschwester gleichzeitig. Okay. Das ist ein bisschen schlimm. Aber als du dann von irgendeinem Film gerade geredet hast, den du auch sau langweilig gefunden hast, sind mir leider, und damit mache ich mich jetzt halt auch unbeliebt, ich weiß schon, sämtliche Filme eingefallen, wo der Leonardo DiCaprio die Hauptrolle spielt. Jetzt mal Titanic ausgelassen, Inception, Wolf of Wall Street, Der große Gatsby, das sind alles Filme, da wo ich währenddessen, glaub ich, eingeschlafen bin. The Revenant. Ich fand die leider so langweilig, es tut mir leid, da hab ich irgendwie keine Geduld für die Filme. So wie der Leonardo keine Geduld dafür hat, dass Frauen älter als 25 werden. Naja. So, kann man nix machen. Jeder hat seine Vorlieben, gell, Leo? So ist es. Und unsere treffen sich einfach nicht. Auf Platz 2 der schlimmsten Filme, die ich jemals gesehen hab. Und ich weiß, da krieg ich jetzt gleich richtig, richtig Anschiss von der Rest. Oh, oh. Sind die Saw-Filme. Nicht, weil die nicht spannend sind oder so, aber mir gibt es einfach nix, sehr eklige Sachen zu sehen. Ich bin da zu empathisch, mir tut dann selber alles weh. Und ich weiß nur, dass ich mich da einmal dann auf den Boden hocken hab müssen, weil mir so schlecht war, weil ich kurz vorm Ohnmächtigwerden war. Und damit möchte ich nicht meine Freizeit verbringen. So, und jetzt scheiß mich zusammen. Ich will dich nicht zusammenscheißen. Ich find, die Saw-Filme sind sehr gut. Das ist eine sehr gute Horrorfilmreihe, da kann man nix dagegen sagen. Es ist ein bissel, es kommt drauf an, wer Regie geführt hat, aber ich versteh, wenn einem da schlecht wird. Also, dass man sich das dann nicht anschauen will, find ich fair. Wenn du gesagt hättest, die Filme sind scheiße, hätt man ein bissel Stress, aber wenn du sagst, dir wird schlecht, kann ich akzeptieren. Gut, danke. Und auf Platz 1 der schlimmsten Filme, die ich jemals gesehen hab, das war der erste Kinofilm, da wo ich mir gedacht hab, ich glaub, ich muss jetzt aufstehen, weil ich halt's nimmer aus. Nein. Der is noch gar net so alt. Also ja, doch, der is schon e bissel älter, aber is jetzt net was, wo man sagen kann, na ja, is jetzt vor 30 Johren rausgekommen. Das ist der Film Heart Powder. Den fand ich so schlimm. Kenn ich net. Sagt mir gar nichts. Da hab ich echt gedacht, was tu ich hier? Ich kannt echt was Besseres mit meinem Leben anfangen. Oh, oh. Habt ihr den gesehen? Nein. Nein. Ja, holt's es net nach. Aber sag kurz, um was das geht. Ja, da geht's irgendwie um einen Schneepflugfahrer. Das liebe ich eigentlich. Ich weiß nicht mehr genau, aber irgendwie ist das auch ein Beruf, der zu mir passen tät. Ich bin erstmal interessiert. Ich find das auch einen sehr coolen Beruf. Ja. Und dem sei Tochter wird entführt oder umgebracht, ich weiß nimmer. Auf jeden Fall möchte er sie dann rächen. Und es dauert sehr lang und es ist sehr, sehr langweilig. Okay. Und sehr absurd. Na gut. Dann kommen wir zu die drei besten Filme, die ich jemals gesehen hab. Und da Hast du nur Husten? Na, geht mir super. Hab ich mir schon gedacht. Dann gehen wir zu die drei besten Filme, die ich jemals gesehen hab. Und da war es ehrlich gesagt auch sehr schwierig, mich zu entscheiden. Also sehr, sehr schwierig. Ich hab mich jetzt einfach mal festgelegt und da möchte ich auf Platz 3 einen Film nennen, den wahrscheinlich die wenigsten kennen. Der ist ein relativ neuer Netflix-Film, darf ich jetzt mal sagen. Der heißt Mitchells gegen die Maschinen. Das ist ein Kinderfilm. Und irgendwie hat mich der humortechnisch komplett gekriegt und auch von der Story her, ich fand den so witzig. Okay. Kann ich auf jeden Fall sehr empfehlen, falls ihr mal nette Unterhaltung am Abend haben wollt. Dann auf Platz 2 hab ich mich dafür entscheiden müssen, es geht nicht anders, für die Harry-Potter-Filmreihe. Es ist einfach ein Muss, man muss sich's im Herbst jedes Jahr anschauen. Ich lieb's einfach. Ich hab das Gefühl, ich bin mit den Figuren groß geworden. Die waren irgendwie gefühlt immer gleich alt wie mir oder zumindest so ein bissel in unserem Alter. Und ja, ich hab mich da einmal komplett eingeträumt in die Welt und hab auch gehofft, dass ich irgendwann einen Brief krieg von Hogwarts, genauso wie Verena wahrscheinlich. Er kommt noch, ich bin mir sicher. Und auf Platz 1 der besten Filme oder Filmreihen für mich, und das liegt halt auch daran, dass ich einfach ein totaler Fantasy-Fan bin, sind die Hobbit- und Herr-der-Ringe-Filme. Lieb ich sehr, muss ich auch regelmäßig anschauen, sonst gewinnt natürlich Sauron und das geht nicht. Was auch immer du sagst. Ja. Hast du die noch nicht angeschaut? Nein. Echt nicht? Krass. Aber ist das sowas, wo du dich einfach dagegen wehrst, oder war es irgendwie noch nicht so weit? Ach, ich weiß nicht, das kommt mir vor wie, oh je, jetzt mach ich mich unbeliebt, das kommt mir vor wie Star Wars. Da denk ich mir, boah, das ist so ein Riesenwerk und das jetzt noch nachzuholen und mich da durchzuwursteln. Die Filme sind 100 Jahre lang. Mein einziger Berührungspunkt mit Herr der Ringe ist, dass ich einmal nach der Arbeit, da hab ich in dieser Pizzeria gearbeitet und bin danach noch zu Freind auf eine Hausparty und die sind da alle gesessen, es waren nur Typen, die sind da alle gesessen, haben irgendeinen Herr-der-Ringe-Teil geschaut, es war grad sehr emotional, sie haben alle geweint und ich komm da rein, ich hab Pizza mitgebracht, die übrig geblieben ist, und hab gedacht, was ist hier los? Wieso weinen wir? Geil. Süß. Ja, ich hab bei Herr der Ringe noch nie geweint, glaub ich, aber okay. Ich weiß halt nicht mal, welche Stelle ich grad meine. Ja gut, wenn jemand stirbt, doch, okay. Okay, ich nehm alles zurück. Okay. Ja. Also ich hab's noch nie gesehen. Vielleicht schauen wir das auch mal miteinander. Machen wir einen. Ja. Ich hab tatsächlich, was sehr untypisch ist, bin ich in diese ganze Welt mit die Hobbit-Filme eingestiegen, weil ich alte Filme tatsächlich nicht so gern mag. Also ich mag das nicht, wenn Filme schlechte Qualität haben, und die Hobbit-Filme sind ja neuer. Und dann ist man aber so in der Story drin, dass ich's dann auch aushalten kann, wenn dann die Herr-der-Ringe-Filme quasi alt sind. Okay, verstehe. Also dann wollt ich trotzdem die anderen anschauen. Ich glaub auch, dass ich bisher nur einen Hobbit gesehen hab und sonst gar nichts. Aus dem Universum. Dann haben wir auf jeden Fall noch viel nachzuholen, weil Therese ihre Filme alle hab ich auch noch nicht gesehen. Ich fühl mich grad richtig schlecht, weil das sind so riesige Franchises, die ich noch nie gesehen hab. Aber ich bin in diese Ranglisten eingestiegen mit, ich schau gern Filme, ja. Naja, naja, naja. Naja, finde ich jetzt nicht so schlimm, ehrlich gesagt. Wer alle Filme auf der Welt gesehen hat, werfe den ersten Stein. So. So nämlich. Ja. Ja, Vreni, was war's denn bei dir? Jetzt bin ich gespannt. Oh weh. Okay, Ich start mit de drei schlimmsten Filme für mi. Auf Platz 3 der schlimmsten Filme für mi is Hangover. Dieser Junggesellenabschied in Las Vegas oder so. Ja, vui finden so Filme unfassbar witzig. Mi stresst es innerlich komplett, wenn do a Situation is, die kacke is und die Leit do irgendwie rauskommen wollen und dann passiert die ganze Zeit immer noch mehr der Scheiße und deswegen werd immer wieder das Ziel irgendwie verwehrt. Das stresst mi innerlich so krass. Das san also Träume, die ich manchmal hab, dass ich irgendwo hin muss und nie ankomm, weil immer wieder irgendeine Scheiße passiert. Pack ich net. Das regt mi richtig auf, sowas. Das hat man gar net gemerkt bei der Elaine-Story, dass dich sowas fertig macht. Du bist ja ruhig geblieben. Ja, ich bin tatsächlich ruhig geblieben, aber naja. Ja, okay. Weil ich hilflos war. Genau, auf Platz 2 der schlimmsten Filme für mi is Dumm und Dümmer. Das is a Film, den ich aa noch nie so ganz angeschaut hab, immer nur Szenen so aus dem Augenwinkel gesehen hab, als das Menschen aus meinem näheren Umfeld angeschaut haben und sich bepisst haben vor Lachen und ich mir nur gedacht hab, wie kann man sich so eine dumme Scheiße reinziehen? Das gibt's ja nicht. Ich glaub, ich hab den schon mal gesehen, aber ich weiß grad gar nichts mehr davon. Ich kann euch ja nicht sagen, um was das geht, weil ich kenn ihn nicht wirklich. Ja, verstehe. Verstehe. Aber ich wollt trotzdem gern drüber urteilen. Ja, ja, ich glaub, mir kriegen auch wieder sehr viel Hass für diese Clips. Ja, ja, ja. Ja, ich freu mich schon. Ich bin bereit. Ich hab mein Schutzschild angezogen. Mal schauen, wer die schlimmste Bubble hat. Ich hab Bock zu streiten. Sehr gut. Auf Platz 1 der schlimmsten Filme für mi is Creep, der Horrorfilm. Kennt ihr den mit diesem Monster in der U-Bahn? Na. Der da irgendwie Leit verzirkt, also Frauen natürlich verzirkt in der U-Bahn und dann irgendwelche medizinischen Dinge an denen vollzieht. Auch das kann ich nicht ganz genau sagen, weil die meiste Zeit, während ich diesen Film angeschaut hab mit meine Mädels, hab ich mir a Wolldecken vor meine Augen gehalten, weil ich Horrorfilme hasse und sowas echt überhaupt nicht gut sehen kann. Okay. Mag ich nicht. Ja, ich glaub, da stirbt immer ein bisschen was in der Resi, wenn mir sagen, dass mir keine Horrorfilme mögen. Ja. Ich lieb ja Horrorfilme. Ich möcht ja nix lieber als mit euch Horrorfilme anschauen, aber ja. Aber du hast ja schon mal gesagt, dass du die dann analysieren darfst. Oder? Ja, das darf ich dann, weil das war was anderes. Und du musst uns halt vorwarnen. Ja, ja, genau. Ja. Also das darf ich dann interessant finden. Das war ja aus einer wissenschaftlichen Perspektive, das ist was anderes. Ja. Vielleicht sollte man mal so einen Abend machen, wo jede von uns einen Film, der ihr irgendwie wichtig ist, mitbringt. Darf ich schön finden. Ja. Oh, das machen wir. Ja. Das machen wir. Beim nächsten Bandcamp. Ja. Wir nennen unsere Zeiten, nämlich die wir gemeinsam verbringen, immer Bandcamp. Genau. Weil wir sind eine Band. Also wir sind eine Band. Wir haben nicht nur einen Erfolgspodcast, wir sind auch eine Band. Genau. Die waren wir auch schon vor dem Podcast. Ja, ja, wir sind schon lange eine Band. Sehr lang. Seit 3 Monaten ungefähr, aber ja. Und wir schauen auch generell immer sau viel Filme an, weil wir uns nichts zum Sagen haben. Nicht? Ja. Ich glaub, das erste Mal, wo wir zusammen einen Film angeschaut haben, war letztes Mal im Bandcamp, oder? Ja. Nein, vorletztes Mal, weil da haben wir Pitch Perfect angeschaut. Ah, stimmt. Das war noch mal eins davor. Aber vorher haben wir, beim letzten Mal haben wir Lissy und der wilde Kaiser angeschaut, weil wir es uns lustig vorgestellt haben, wenn man vorher Cannabis isst, dass man dann da einen blöden Film anschaut, aber die einzige, bei der es gewirkt hat, war ich. Und ich hab tatsächlich eine richtig gute Zeit gehabt. Ja. Liebe Kinder, nicht nachmachen. Nein, macht's es nicht nach. Wirkt ja eh nicht. Ja. Okay, machen wir weiter. Ja. Auf Platz 3 der besten Filme für mich ist Gefährten. Kennt ihr den? Da geht's um einen Bua und sein Pferd und dieses Pferd, also es, na, oh, fickt's euch. Nein, aber das ist nicht überraschend. Irgendwie, ich ärgere mich über mich selber, weil ich hätte es wissen müssen, dass es um ein Pferd geht. Ich hasse euch. Hey. Das ist ein ganz dramatischer Film. Echt? Weil da bricht Krieg aus und da wird das Pferd quasi eingezogen. Und irgendwann wird der Bua auch als Soldat eingezogen, ein paar Jahre später. Und dann sind die halt beide auf dem Schlachtfeld und begegnen sich irgendwann wieder Da blär ich doch jetzt schon, wenn ich dran denk. Oh Gott. Es ist so, also ich hab durchgehend geheult bei dem Film. Dann schauen wir den also. Also Kriegsfilm mag ich tatsächlich aa recht gern. Wie stehst du dazu, Res? Ich glaub, der einzige Kriegsfilm, den ich je gesehen hab, ist der mit Private Paula. Wie heißt der? Das ist mein Gewehr. Keine Ahnung. Leit, konzentriert euch. Wie heißt der Film? Aber hast du sowas wie Pearl Harbor oder Gladiator oder so aa net gesehen? Na. Boah, die lieb ich aa sehr. Pearl Harbor. Schon wieder Filmmusik. Full Metal Jacket natürlich, Entschuldigung. Ja, den hab ich mit meinem allerersten Freund geschaut und den fand ich sehr gut. Aber es ist, glaub ich, der einzige Kriegsfilm, den ich gesehen hab. Ja. Okay. Wie geht's weiter? Auf Platz 2 der besten Filme für mich ist Mädchen, Mädchen. Das ist der Lieblingsjugendfilm. Da gibt's eine Szene, wo die Inken sagt: „Ich will nicht erwachsen werden, das ist arschteuer und sau anstrengend.“ Und das fühl ich auch heit noch sehr. Da muss ich oft dran denken. Und der ist übrigens sehr gut gealtert, dieser Film. Schon? Also den lieb ich wirklich richtig, richtig. Und da sind auch, so wie Karoline Herfurth, da war die ja auch ultra jung und in dem Film dabei und so. Das ist eigentlich auch sehr, sehr witzig. Den muss ich mir wieder anschauen. Ich kann mich nur an die Szene erinnern, wo sie einen Orgasmus auf dem Fahrradsattel kriegt. Ja, genau. Das hat mich geprägt als Jugendliche. Ich hab mir gedacht, aha, also kann man sich irgendwo draufhocken und reiben und dann funktioniert da was. Nicht, dass ich es dann geschafft hätte, aber ich bin ja auch keine Radlfahrerin. Eben. Oh Gott, wir lösen heit so viel unnötiges Kopfkino aus. Aber mein Gott, es sind heiße Temperaturen, bei uns ist es heiß, wir sind heiß. Ja. Was möchtest du denn machen? Die Suppen rinnt, was möchtest du machen? Und auf Platz 1 der besten Filme für mich natürlich unangefochten Harry Potter. Auch wenn's mittlerweile echt ein bissel ein Geschmäckle hat, weil diese Autorin ja ein richtig transphobes Arschloch ist. Ja. Das tut mir sehr in meiner Seele weh. Deswegen kauft's mir bitte kein Harry Potter Merch. Lieber was anderes. Mickey Mouse. Aber ich schau auch grad wieder alle Harry Potter Filme an. Ich hab damit angefangen, im Flieger tatsächlich. Wo ich Richtung Elaine geflogen bin, hab ich angefangen, Harry Potter zu schauen. Und war ja dann noch in Schottland, wo ja immer ein paar Filmkulissen auch waren. Geil. Davon. Und drum bin ich wieder eingestiegen. Also der nächste Teil ist der sechste. Fünf hab ich schon angeschaut. Oha. Es wird jetzt durchgezogen. Schön. Genau. Aber die hast du schon gesehen, oder, Res? Ja, natürlich. Ich hab alle Bücher gelesen, ich hab alle Filme gesehen. Ja, ja, ja. Ja, gut. Dann bin ich beruhigt. Wen wir außerdem gesehen haben, mit unseren Äuglein im Internet innen drin, ist der Wellensittich der Woche. Piep, piep, piep. Ach, leck mich doch an meiner Kloake. Liebe Wellensittiche, ich spür's. Ihr seid doch aufgeregt. So aufgeregt seid ihr. Weil jetzt kommt der Wellensittich dieser Woche. Und dieser Wellensittich ist ein ganz besonderer Wellensittich, denn er ist auch schon seit Anfang an dabei. Und was das Beste an diesem Wellensittich ist, ist, dass er bereits eine andere Person richtig krass infiltriert hat mit diesem Podcast und gesagt hat: „Hey, du musst das anhören.“ Und dieser Wellensittich, der infiltriert wurde, ist auch schon mal Wellensittich der Woche geworden. Was fast ein bisschen frech von uns ist, gell? Aber ja. Ist fast ein bisschen frech von uns, ja. Aber die stille Person im Hintergrund, die kriegt jetzt auch endlich verdienten Ruhm und Ehre, nämlich die Miriam. Die hat die Kerki infiziert und sie hat außerdem der Kerki noch einen Wellensittich geschenkt, wovon uns Kerki wiederum ein Foto geschickt hat und so weiter. Also sie ist eine stille Genießerin, aber sie hat's mehr als verdient. Und deswegen, Miriam, herzlichen Glückwunsch, du bist unser Wellensittich der Woche. Danke für deinen Support. Danke, dass du deinem Umfeld verzeihst, dass wir cool sind und angehört werden müssen. Das ist sehr wichtig. Nehmt euch ein Beispiel, alle anderen aus dem Wellensittichschwarm. Und dann kriegst du eine Nachricht von uns und du schreibst uns deine Adresse und dann flattert der Briefsittich los zu dir. Danke dir. Danke. Merci. Ja, meine Lieben, dann haben wir uns heit also mal wieder ein bissel besser kennengelernt. Wobei, es ist ja eher nur überprüft worden, wie gut, dass wir uns kennen. Das heißt, ihr habt uns eigentlich besser kennengelernt, liebe Wellensittiche. Schreibt uns doch gern mal, was eure Top- und Flop-Filme sind. nach was ihr süchtig seid, was eich eierne Freunde verbieten, ihr trotzdem macht. Das san lauter Sachen, die uns doch interessieren, und schickt gern 5-Sterne-Bewertungen, wenn eich dieser Podcast gefällt und ihr den unterstützen möcht's. Schickt mir Bargeld, auch immer sehr wichtig. Aber nur der Anja. Nur mir. Schreibt's net dazu, dass für Dres und mich auch ist. Schickt mir kein Bargeld. Und schaut doch nächste Woch wieder im Internet innen drin nach diesen Stimmen und Gesichtern. Jawohl. Das darf uns doch nur freuen. Kommentiert's bei uns auf den Plattformen, auf den verschiedenen, mir heißen überall Wellensittich Stammtisch, wer hätt's gedacht. Verteidigt's uns auf Facebook gegen die Hater. Unbedingt. Danke für die Armee, die hinter uns steht. Und auch überall anders. Na, so viel haben wir eigentlich gar nicht. Wir brauchen uns nicht beschweren. Das stimmt. Und weil es letztes Mal so gut funktioniert hat mit dem Wellensittich-Ultras-Test, tät ich diesmal am Ende der Folge nochmal etwas einbauen, um zu überprüfen, wer überhaupt bis hierhin hört. Wenn ihr das gehört habt, wenn ihr ein Ultra seid, dann kommentiert's doch jetzt bitte mal auf der Podcast-Streaming-Plattform eurer Wahl Oberlippenschweiß unter diese Folge. Ja, erst einmal wahrscheinlich jetzt halt die Krise kriegen, wenn man das schreibt. Wir erkennen dann schon, was ihr gemeint habt. Ihr könnt es auch mit Emojis darstellen, da sind wir nicht so. Genau. Also dann, also macht's es gut. Servus, bis zum nächsten Mal. Hühner. Wir küssen eure Schnäbel. Komm jetzt jeden Donnerstag. Also na, na, so was hörst du nicht. Pfui Deifel, schalt aus, das Glump jetzt.